Kartoffeln Kärnschleifer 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 Heut was zu schleifen Kärnschleifer Beil, Wieg und Hackmesser Dunder, Peter Was ist das denn, wie gemein ist? Wer hat denn hier ein Haar angestellt? Was ist das denn, du Junge? Lob mal zum Vorkehr, soll man schleunig aufdrehen Lass nur ein Tippen muss, sag Nee, nee, noch nicht aufdrehen Der Kräfte ist noch nicht da mit der Dummenschreibe Ach, Alter, Ihnen verdammt, was ist das denn? Das passt immer andermal besser auf Ach, das ist doch in Ihrer Angelegenheit Ach, das ist doch in Ihrer Angelegenheit Da können Sie sich mehr rausnehmen, Sie Ja, wir sind auch fast Ja, ich weiß ja Wecker entgehen, mit dem Kind und mit vorne Donner, Wetter, hier Da wird die Keife noch nicht auf Was müssen Sie sich denn da ein? Möchte ein bisschen schlafen Doch, denn schlafen Sie doch bei Nacht und gehen Sie sich da unten Die Malpunkten, ja, das kennen Sie Na, das kann ich mir mal sagen Im Getthaus bleib ich nicht wohnen Da muss man sich das sehen Mein Mannesflugmotiv heißt ja erster Klasse Und spricht ja Blasinorden, verstehen Sie mir? Na, im Getthaus, da bleib ich nicht wohnen Immer mit der Wasserleitung abgefährt Das ist immer Abendloch rufen her Und der Haus muss nichts machen Ja, bleib ich auch nicht wohnen Und kein nach dem Mittag kann man hier trusseln Ich verlange die Ruhe für mein Ehre Sonntag Wunder, Wunder, früher her, jetzt Wunder, Wunder, Wunder Wunder, Wunder, Wunder Warte, Emil, du weißt ja nicht so viel, du feist es Schöne mal los Na, warte mal du, krangel hier Komm ich gleich runter So ein verdammter Streuschen Oder ihre Supernachbarn Na, wenn so Und der Junge wird mal viel kapseln Und gibt so Signale Hurra Der Leierkastmann Du wirst lustig Und du magst du Mädchen Du können was tanzen Als Wiener wollen wir zusammen sterben Nee, ich hab ihn dir ja schon gesagt versprochen Herr Hochmusikus, was gibt's denn zuerst? Ein schöner Walzer von Strauen Aus hier, und die Vier ist hier verboten Ach, Quack, seit den Jahren ordentlich hier mit meinen Jaffin Der Kuchen vermag mir gerne Raus hier, Herr Hochmusikus, was Aber lass doch in meine Augen Eine Gemeinheit Das ist ja hier ein Irrenhaus Raus Eine Gemeinheit